der Ecke quatschen Profiteure uns voll. Ohne Computer geht nichts mehr. Hey, ist doch toll. Doch wir sind's nicht, die solch Bullshit schlucken. Euch fickt ins Knie, denn wir werden auf Mucken. Hunger, Armut, Krieg, fiese Waffengeschäfte. Die Lösung übersteigt auch des Computers beste Kräfte. Wer nichts von Google, Facebook, von Programmierkarriere träumen, versagt der militärische Komplex, die 17 Ritten aus Vernichtungsräumen. Scheiße, die Ölstaaten schauen ölig Tage zu. Stört nicht unsere Falkenjagd, dafür ihre Kamele rennen ohne Ruhe. Spammy, stündlich dümmer, von dir blättert ab der Lack. Mach's dir selber, Zerstreuungsschwätze, fass an deinen Sack. Lass dein Virenpotenzial hübsch mit Betrugstrojanern kopulieren. Wann begann unsere liebe Welt, die analoge Unschuld zu verlieren? Labern Digitalgewindler uns voll. Handy Flitterif, Notary für den Mr. Cloud, der wurde am Schluss noch toll. Doch James Foley ist tot, war jahrelang an ISIS Mörder gekettet. Kein moderner Scheißalgorithmus hat ihn vor der Enthauptung gerettet. Hey, liebe Partner, dass keiner je über den Weg euch traut. Ich weiß, dass ich nichts weiß, doch eins, das weiß ich genau. Die künstlich verlobene Elite auf der Welt könnt ihr den Allerwertesten euch schieben. Von Profitgeil Abzockgeschwätz lassen wir uns nicht die Tage durchsieben. Und überall sieht man sie wie Zombies vor Displays sitzen. Wahre Liebe ist kein virtueller Quark, den ihr saugt aus den Zerstreuungszitzen und dann dieses Afterschönartige an sich rumschnippeln lassen. Wer nicht zu einer Falte steht, hat den Sprung in den Tassen. Botox fettfrei, Mr. King, künstlich mit extra Knochen in der Wange. Wer glaubt, dass Monster Schwappelbusen schön sind, hat einen an der Stange. Kaninchenstall, wem nützen all die Fahnen? Viel Wichtgewehr, die Weltkritik an digitalen Bahnen. Und nach jedem Elternabend sprechen die Pharmagewinnler vor. Nur wenn dem Kind die Prozac reicht, dann reizt sich's ein in den Chor. Gegen AIDS, alles Ebola zu forschen, will ehrlich keine investieren. Man könnte statt überteuerte Pillen zu verkaufen, so viel an Profit verlieren. Ganz schlimm sind solche Firmen, die das Wetter präsentieren. Sehr gern bedienen wir die Spülung, um sie im Abo zu verlustieren. Der Trigema-Chef dank Müsli täglich steht äußerlich gut im Hobel. Auch wer in Deutschland produziert, bei ihm ist nicht eins ganz nobel. Es nervt und langweilt all die seinen Spottergaffen. Es reicht allmählich mit seinem Plapperaffen. Almacets macht's besser, dort wechselt das Bewerben. Viele wollen, wenn der Mops verschnauft, der Schönen was vererben. Künstlich wird Bedarf geschürt, nur wenig taugt dann ehrlich. Aus Vollmachleid mit Zusatzstoffen und schon wird's gefährlich. Allein im Prass der Westen lebt, die Nahrung wäre vorhanden. Dass keiner wo verhungern muss, sollte Hauptziel sein in reichen Landen. Hey, Supermärkte der Welt! Sofort sich alle vereinen. Die Hälfte von allen die Tafel der Welt gespendet. Schon hört auf das Weinen. Hey, Big Boss Man, sofort stoppen die Ausbeutung in Herstellungsländer der Welt. Gerechte Verteilung statt Terrorismus schafft Sicherheit, die gefällt.
James Foley ist tot, war jahrelang an ISIS Mörder gekettet. Kein moderner Scheißalgorithmus hat ihn vor der Enthauptung gerettet. Und an jeder Ecke quatschen Profiteure uns voll. Ohne Computer geht nichts mehr, ey, das ist doch wirklich toll. E-Mails sind oft, was sie sind, ein zeitraubender Schrott. App, ich fühl mich so hip, ganz wie ein kleiner Digital-Gott. Vermag noch auf Skype die Menschheit zu informieren, dass ich Banales quatschen kann, vom Scheitel zu den Nieren. Echt kreativ, es kommt bei Zuckerbergs Facebook selten vor. Die Mystik lehrt das Gegenteil, man schließe fest sein Ohr. Der innere Reichtum braucht kein Like im Netz. Ungeschwätzigkeit, mein Freund, 2.0 ist offline, ich schätz. Hey, Burnout, hupf doch jetzt von deiner verdammten Brücke. Das Netz zerfasert die Seele dir, doch du bleibst eine kleine Mücke. Hey, ständig online sein, und du bist der größte Tor. Was in der realen Welt passiert, komm dann nämlich ohne dich vor. Hey, Master of Warcraft, Lord Ziegelbewahrer vom höchsten Level. Ein anderer lacht über dein Licht, der hat's gefangen und dein Business-Scheffel. Brav angepasste Pack an den sogenannten Universitäten. Manch einer tät besser dran, helft Putin beim Unkraut jäten. Der Westen treibt ein falsches NATO-Doppelzungenspiel, usurpiert die Ukraine, doch die kleine Krim ist für Putin zu viel. Wie Pilze sprießen Nerds hervor, früher waren's nicht viele. Blassgesicht, die Karriere zählt, ansonsten Sushi und Spiele. Wer früher Weltverbesser war, steht solchen heute in der Quere. Sie stöpseln ein, vernetzen sich, schießen auf dich Shitstorm-Speere. So lieb und brav ihr Lebenslauf, man könnte herzhaft weinen. Oh, der Staat im Staat freut sich, denn sie sind auch, was sie scheinen. Kein Streit noch auf Begehr, nie Korrektes in Frage stellen. Wer sich um Weltgerechtigkeit bemüht, hat weder Geld noch Karrierequellen. Solche Machtausübung, eins ist klar, bringt keinen tieferen Gewinn. Wer solche Art sein Leben bläht, verpasst der Weisheitssinn. Sprüche Salomos sind voll davon, der Atheist kann's nicht fassen, dass die Weisheit von Gott kommt, mein Freund, drum die Frommen sie hassen. Hey, IS-Bastard, mordlüsterne Barbaren, wer solch ein Kalifat dabei bombt, der wird nicht altern jahren. Hey, Gotteskrieger, du trägst aller Verkehr drum im Mund, wer je unschuldig Blut vergießt, den Speider aus seinem Bund. Statt Paradies und Jungfrauen, lest Tipples, Physik der Unsterblichkeit. Hey, Hitler, Göring, Goebbels, haddelt euch für die Auferstehung des Seelen bereit. Doch James Foley ist tot, war Jahre dieses Mal gekettet. Kein moderner Scheißalgorithmus hat sein Leben gerettet.